Hola, meine hermanos. Hola, mi Bruder, mi hermano, ¿cómo estás? Wie ist der Bruder? Du gut geschlafen? Sehr gut geschlafen. Ja, ich war gestern ein bisschen da in Diskothek da vorne irgendwo und es ist ein bisschen spät geworden, ja, verdammte Ein paar Scheiße. Chayas abgeschleppt. Sí, claro que sí, du kennst mich doch, ey. Vielleicht habe ich ¿Qué pasa? Paco Junior 18 gemacht. Oh, diese Musik gefällt mir sehr, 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 sehr. Bist du ein starker Mann? Was brauchst du? Oh, diese Bist du Musik. Morgen Abend hier? Ja, Auf bin dieser ich da. Stadt? Okay. Ja, sollte, ja. Da, in Weiß. Veranstalte morgen einen Boxkampf. Ah, Pablo. Pablo. Diese Oder? Paco. Ja, diese Ah, Paco. Paco. Ja. Diese Musik erinnert mich an früher, ja. Ich habe früher immer Ah. Breakdance gemacht mit den Hombres in Mexiko, weißt Oi, du. oi, oi, oi. Ah, okay. Bevor wir auf Kolumbien gegangen sind, da haben wir immer Wu-Tang gelost und haben Breakdance gemacht, verstehst du? Ah, ich sehe, ich Kann es sehe. immer noch, siehst du? Yes, sir. Ah. Ja, Ah, meine- Wie früher, ja. Wir sind Break Battles, wir sind Break Battle of the Year Gewinner von 2016. Hast du nicht gewusst? Willst du mitmachen? Boxkampf morgen. Kannst mitmachen, Also- boxen oder einfach zuschauen. Ja, Ich gehe mitmachen, schnell im 50K Fall. Ja, und du keine kannst Auto gewinnen, wenn du ersten Platz erreichst. Es Also, könnte sein, lange. Dass ich selber auch mitmache. Mal schauen, ich weiß nicht. Je nachdem, wie viele Leute wir sind. Ich bin morgen der Masseur zwischen den Pausen. Paco, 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 Paco. Hola! Das Hola. ist für mich. Sí, claro que sí, mi hermano. Ja, Für dich. 66, Habibi. Schieb mir das Rap-Kid ins Viertel, komm. Kommst du raus vom Helikopter? Paco, das ist guter Kämpfer. Schau, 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 das ist guter Kämpfer. Ich auch, Bruder. Ey, Schau mal. wollt ihr morgen mitmachen? Wollt ihr morgen mitmachen? Ich mache ein Box-Event. Ja, Schon. Oh, sorry. Ja, machen Sie mit morgen. Meine Freund, ah? Machen Sie mit morgen. Natürlich. Ey, willst du mitmachen Einen morgen Boxkampf. In unserem Box-Event, was wir machen? MMA-Fight. MMA Night Fight. Fight Night ist morgen. Das klingt gut, ja. Du kannst ein Auto gewinnen. Wenn du Mann genug bist und alles schlagen kannst, kannst du ein Auto gewinnen. Oh, das tönt sehr schmackhaft, ja. Bist du dabei? Wie ist dein Name? Mein Name ist Yasin Berkisch. Perfekt. 50K ist Teilnahmegebühr. Beinahe 50.000. Ja, aber Bruder, du kannst Auto gewinnen am Schluss, wo Wert von 1 Million hat, weißt du? Ja, Mann, Scheiße, Mann. Warum sagst du mir das nicht als Erstes, ja? Ja, das ist Marketing. Das sagst du erst am Schluss, dass das kein Geld. Ja, Hermano, damit bin Hat ja geklappt, schau, ich habe schon deine E-Mail-Adresse, alles schon hier eingespeichert. Ich kann jetzt deine Daten verkaufen und alles machen, verstehst du? Und jetzt kommt das Geld im Spiel noch. Obendrein, das ist so wie das Töpfchen auf der Torte, weißt du, das oben, die Kirsche auf der Torte, das ist das Letzte. Das ist das Geld, 50K. Teilnahmegebühr ist ja nichts, ja. Hast du keine Geld? Deine Niere und Leber Guck, Hermann, ich hab verkaufen. 22.000, ich geb dir 20.000, wenn du willst, fast meine ganze Geld. Nein, warte, behalt das Geld für dich. Ich bezahle für dich. Du bist der Kämpfer von mi hermano hier. Du kämpfst für ihn morgen, okay? Für mich kämpfst du. Du bist ein Herz, Hermano. Du musst die Beine viel mehr bewegen. Die Beine musst du mehr bewegen. Ja, Hermano. Schau, Das ich war zeige nur dir. Sparring. Ich Wir zeige darf dir. keine Beine nicht trainieren heute. Oi! Das war nur Sparring heute. Jetzt gerade. Schau, die Füße musst du bewegen, siehst du? Füße bewegen, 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 bewegen. Siehst du? Immer in Bewegung bleiben. Ja, Hermano. So geht das. Oh, Moonwalk, hä? Oh. Wie eine Schachfigur. Und dann, wenn es lag, machst du und dann du gibst ihn wieder rein und sagst ihm, du kleine Putzer, dann sagst du ihm, BAM! Und dann ist er am Boden und dann sagst du, ja, Mann, Motherfucker, siehst du. Okay, Bruder. Mano, soll ich eine Kollege rufen, noch mehr? Ja, aber die müssen Geld haben, die können nicht alle ohne Ja, Geld kommen. normal, keine.